1972 war das letzte Mal, dass wir auf dem Mond wanderten. Das amerikanische Weltraumprogramm ging in eine Pause, wie so einiges. Doch in den 80ern kam es mit Getöse zurück. Unser Platz 6. 4, 3, 2, 1, and liftoff. Am 28. Januar 1986 explodierte das Space Shuttle Challenger kurz nach dem Start. Die ganze Welt schaute zu und trauerte. Doch ein völlig anderes Gefühl begleitete 5 Jahre zuvor den Jungfernflug des Space Shuttles. 12. April 1981. Der Start des Space Shuttles Columbia hat sich wegen technischer Probleme bereits um 2 Tage verzögert. Niemand möchte sich ausmalen, was passiert, wenn auch diese Mission scheitert. Nun gut, Sam, es gab einige Probleme. Ein paar Jahre zu spät und ein paar Dollar zu viel. Das Shuttle soll eine bahnbrechende Neuerung sein. Die erste wiederverwendbare Raumfähre. Ein absolutes Novum. Starten wie eine Rakete und landen wie ein Flugzeug. Das war bis dahin unvorstellbar. This is Shuttle Launch Control at T-minus 20 minutes and holding. Doch erstmal musste es starten. Die Wohnmobile stauen sich kilometerweit, wahrscheinlich über 1 Million Menschen. Die Hoffnungen eines ganzen Landes liegen auf den Astronauten John Young und Robert Crippen. Hier wird eifrig mitgefiebert. Die Gedanken kreisen um den Raketenstart. 25 Sekunden, Launch Sequencer. 5. We've gone for main engine start. We have main engine start. NASA's first space shuttle. And the shuttle has cleared the tower. Zu der Zeit konnte man wirklich stolz sein, Amerikaner zu sein. It was prideful. United States of America! Wir waren wieder im Geschäft. Well, that was something to remember, that's for sure. America's back in space finally, and I hope we're there to stay. Millionen schauen dabei zu, wie dieses Shuttle die Raumfahrt in ein neues Zeitalter befördert. Auch ein Mann mit großen Träumen. Unvorstellbar, dass auch ich eines Tages diese Raumfähre fliegen würde. Aber das tat ich. Mein erster Weltraumflug war mit der Columbia. Das Shuttle inspirierte viele junge Menschen, nach den Sternen zu greifen. Das war eine großartige Entwicklung.